Hallo und herzlich willkommen, YouTube, zu einem neuen Gameplay COD Modern Warfare 3. Heute auf der Karte Resistance und wir haben schon das A eingenommen. Weiter geht's gerade hinten durch zum C. Oh, das ist schon der erste. Oh, und den Starter haben wir doch schon mal in der Tasche. Dann geht's weiter. Dort oben ist er, nur der Kopf schaut vor, kein Problem. Sicher noch mehr, da kommt schon der nächste Rennen. Oh, scheiß Sniper. Locker hat er uns weg quickscoped und wir haben wieder einmal keine Chance gehabt. Noch ein bisschen blenden. Er ist immer noch dort, ich habe ihn gesehen. Er hat sich bewegt. Da ist er, schießt auf uns. Scheiße, verdammt. Oh, komm, wo bist du? Nein! Wo bist du? Ah, dort. Ah, die gesehen. Und weg. Hahaha, geil. Der war auch langsam gewesen. Voll nicht, eigentlich war er hure gut gewesen, aber. So, ganz allein beim C. Mein Team ist beschäftigt. So, wie es aussieht. Aber kein Problem, wir haben es. Sehr schön. Tipptopp. Können wir mal in die Mitte von der Karte ein bisschen schauen. Ah, da liegt einer. Blöde Siech, was liegt er dort und schaut gegen die Wand? Hey, hallo? Gibt's ja gar nicht. Ah, dort ist er. Oh! Ja, sehr schön. Irgendwo ist da sicher noch einer. Ah, da, da, da. Sehr schön, Predigt geholt. Wieder mal zurück. Sicher starten. Unter dem Güssel ist ein guter Platz. So, komm, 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 komm. Was nicht? Hey, willst du mich verarschen? Oh! Sehr schön. MP7 ist einfach geil. Lassen wir auf PP90. In Gold mit Schalldämpfer, ist das nicht geil? Und da ist der Heli. Ah, und der Luftraum ist wieder mal nicht frei. Unglaublich. So. Ja, was messer ist mich? Ich bin dein Teamkollege, hallo? Da oben sind's. Sehr schön. Komm, komm. Nein, Assist. Es sind noch mehr. Irgendwo sind noch mehr. Nicht. Ja, gut, dann wir das einnehmen. Da sind's. Dort, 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 dort. Komm, komm, komm. Sehr schön. AH6. Kein Schuss mehr. Scheiße. Eine neue Knarre haben. Muss eine neue. Sehr schön. Nochmal PP90 mit Schalldämpfer. Leider nicht in Gold. So, komm, komm, komm. Sehr schön. Granatli rühren, irgendwo ist da vorne einer. Irgendwo. Rechts. Im Laden innen. Irgendwo. Hm. Okay, halt nicht. Hey, immer noch nicht frei. Und der Akku ist auch noch gerade leer. Glaubst du ja nicht. Es langt sicher noch bis zum Schluss vom Spiel. Noch einen mitnehmen. Gut, aber verlieren wir noch Charlie. Charlie. Ja, mein Heli ist schön aufräumen, wie es muss sein, tipptopp. Verlieren wir noch Bravo. Das C gehen wir schnell holen wieder. Kein Problem. Oh, links, oh. Sehr schön. Noch einer. Ah, Heli hat man runtergeholt. Urgeil. So. Jetzt sind wir wenigstens das Zweite. Tipptopp und der Predi. Haben wir. Komm, komm. Nein! Das ist hure fies. Hure fies. Scheiße. Yes, 10.000, geil. Oh. Direkt auf den Grind. Wie es muss sein. So, mal schauen. Schnell, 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 schnell. Hotel, Hotel, Hotel. Schnell, schnell, schnell. Oh, da oben sind's, da oben sind's. Oh, eine. Komm, komm, komm. Zwei, drei. Scheiße. Nein! Nicht nein! Ah. So, Double Kill, Double Kill, Double Kill, Double Kill. Geil. Ah, so geil. Bravo verloren. Gerade mal eine Granate vorrühren. Tatsächlich sind sie dort und so ist er schon. Und weg ist er. Nein! Ja, zwei auf einen ist ein bisschen viel manchmal. Aber meistens geht's. Aha, das Auto hat gesprengt. Sehr schön. Geil. Sind's? Ist gut. Nehmen wir mal das B wieder rein. So, komm, komm, komm. Schnell, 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 schnell. Und das Team, sehr schön. Und wir haben's. Jetzt muss ah, im Laden in hockt einer. Ah, ein Sniper. Nein. Ja, mal schauen. Vorsichtig zum A. Wo ist er? Oh ja. Nein! Ja, dann müssen wir da. Oh! Sehr schön. Anladen nicht vergessen. Damit, schnell, schnell, schnell. Sehr schön. Alle Positionen abgeriegelt. Positionen halten. Ja, mal schauen, was sind. Da nicht dort hinten. Da nicht. Wieder rauf. Wir verlieren Bravo. Verlieren wir Bravo. Aber ist ja locker, wir sind 152:60 in Führung, also von dem her. Nein, Freddy, nein, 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 nein. Oh, Glück gehabt. Dort ist er. Oh, nein, nein. Ah, das gibt's ja gar nicht. Scheiße, Mann. Tante. Ja, komm. Fuck, Freddy, ey. Double Kill, Chris. Oh, jetzt habe ich jetzt noch einen Heli. Dort, dort, dort. Wo bist du? Oh. Nein! Ja, jetzt haben sie den Heli auch schon runtergeholt. Holen wir halt das Flügerli runter. Scheiße. Nochmal, nochmal, komm, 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 komm. Sehr schön. Und tschüss. Reaper zerstört. So. Bin ich da? Was? Hm. Ah, haben wir wieder? Ja, jetzt haben wir es. Hä? Aber wir sind schon wieder am Rein. Ja, gut. Bitte. Gehen wir mal zum B. Oh, dort ist er. Oh, noch einer, noch einer. Oh, sehr schön. Keiner mehr. Oben auch nicht. Jetzt ist noch einer. Und komm, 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 komm. Komm, komm. Nein, scheiße. Komm, sehr geil. Oh. Freddy! Komm jetzt, Double Kill, Double Kill, Double Kill, Double Kill, Double Kill. Geil! Heli! So, sehr schön. Jetzt ist der gerade fertig. Jetzt, wo der Heli rum wäre, ist fertig. Ei, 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 nein, nein, nein. Hure geil. Hure geil. Sicher mein Kill. Nein, ist nicht mein Kill. Schade. Das ist jetzt hure schade. Scheiß Freddy, Mann. Meine wäre viel geiler. Tipptopp. Endscore 29:8. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Bis zum nächsten Mal.